Okay, Freunde, mir sollen mal sehen, der heftige Widerstand. Der Mann geht ans Eingemachte. Das Ding nennt sich Transcom. Transcom ist das Herz von Guardrail 9, General. Es kann praktisch jedes drahtlose Kommunikationsnetzwerk erfassen und dort eindringen. Was hat das zu bedeuten? Dass es noch nicht vorbei ist, Sir. Die haben das Transcom. Vielleicht stimmt es. Vielleicht gibt es wirklich einen von uns, der für Ontiveros arbeitet. Sie meinen, einer von uns? Unmöglich. Eingehendes Video, bereithalten. Und soweit wir das beurteilen können, führen die US-Kräfte gerade den entscheidenden Stoß in Richtung Zócalo, wo sie auf heftigen Widerstand von General Ontiveros treuen Truppen treffen, der sich im Inneren des Palacio Nacional verbarrikadiert hat, wo er verzweifelt versucht, internationale Hilfe und Unterstützung für seinen Staatsstreich zu finden. General Martin, falls Sie noch am Koffer interessiert sind, wir haben ein Satellitenbild, das seine derzeitige Position im Palacio Nacional zeigt. Er ist offensichtlich bei Ontiveros. Was kann Ihnen der Koffer jetzt noch nützen? Ich will das verdammte Transcom, egal was es ist. Negativ, Bulldog. Washington will zuerst den Koffer. Der Schminkkoffer. Jetzt hol ich den immer noch. Okay, Mann. Wo steht noch? Was ist das? Pass auf, da rumpelt's. Ihr fahrt heim. Was sagt er denn? Zócalo. 138 Meter. Captain, stehen unter Feindbeschuss! Wer? Wo? Hab ich gehört. Feindbeschuss? Von wo? Damage geworden. Ja, keine Sau da. So, wir müssen jetzt irgendwo da um. Zócalo. Das ist eine Stellung, schaut das aus, oder? Das heißt, wir marschieren gleich mit da viere. Und damit die die Hamparer sehen. Im Fall der Fälle. Unterwegs, Captain. Bumm, Deckung. Moja, los. In Position. Die Rebellen, wie schaut's denn aus? Da stehen sie. Was sagt er denn? Kein Sound? Fehler in der Matrix, oder wie? Beste Schalldämpfer aller Zeiten. Ghost Leader, es gibt Probleme am Boden. Der Bereich ist gestört und wir haben keine Übersicht über die Feindkräfte. Ein kleiner Backe. Aber Mitchell hat das Guardrail bereits ausgeschaltet. Die Lage ist noch immer unübersichtlich, aber wir arbeiten die ganze Zeit daran. Captain Mitchell, wie ist Ihr Status? Wir empfangen ein Signal aus einer festen Position in Ihrem Bereich. Wahrscheinlich ein Störsender. Der Ort sollte jetzt auf dem HUD angezeigt werden. Mitchell, Sie müssen den Störsender neutralisieren. Wieder. Überqueren Sie den Platz. Finden und zerstören Sie das Ding, Captain. Roger, unterwegs. Okay, Scott. Ihr neues Ziel lautet, die Störquelle zu finden und zu eliminieren. Viel Glück. Oh, das ist immer gut. Panzer voraus. So, ein Stück gleich, ey. Das Gute ist, ich hab einen Raketenwerfer dabei. Ich weiß nicht, gibt's den weg? Dann Störenfried. Au. Bin fällig. Was sagt dann? Schleicht sich der? Oder wartet er auf mich? Aber hallo, Kumpel. Das war's mit der Schüssel. Okay, Männer, ich hab's nicht gehört. Wir müssen um zum Störsender. Und da spazieren ma da mitten durch, ja? Was sagt ihr dazu? Kann relativ sicher sei. Neu formieren. Schon unterwegs. Verstanden. Bin unterwegs. 150 Meter bis zum Störsender. Weit is er net, gell? In Position. In Position. Pass auf, die Schüssel is fort. Die sind tot. In Position, in Bereitschaft. Mir wollen schon spazieren. Das Gute is ja, grad hinter mir, gell? Bin unterwegs. Bin unterwegs. Schon unterwegs, Sir. Was ist das? Oh, sagt er. Der Feindbeschuss. Komm in Deckung. Aber gleich, gell? Keine Umwege. Ich bin hier. Ich bin hier. Was sagt er da? Kein Feind? Bin unterwegs. Bin unterwegs. Die werden wahrscheinlich alle da hinten sitzen. Beim Störsender. Ich bin hier. In Position. Scheiße, seh ich nix mehr. So, pass auf, die sitzen da hinten drinnen. Das is der Sender, kann das sei? Oder is die Schüssel? Zwei Mann, drei Mann. Das heißt drei Tote. Schon unterwegs, Sir. In Deckung, Scharfschütze! Wo? Wer springt da rum? Ein scharfer Schütze, wo soll denn das sein? Am Turm, kann das sein? Der hängt da rum. Scharfer Schütze. Der Blick war nicht dafür. Keine Sau da. Wahnvorstellungen. Ich gebe Deckung. Pass auf, er gibt Deckung. Genau auf mich. Unterwegs, Captain. Ja, wir sollten die ganze Sache wieder ein bissel behutsam angehen. Du meinst, er brödelt uns. Unnötig. Kumpel, aufpassen. Ich bin hier. Feuerschutz, Roger. Fett halten. Drei Mann haben wir gesagt. Du lieber Gott. Gleich tot, oder wie? Gute Arbeit, Scott. Aber jetzt orten wir mehrere Störquellen. Lokalisieren und zerstören Sie sie. Jetzt bin ich schon im roten Bereich. Das trifft sich gut. Waren das alle? Schon, oder? Missten's gewesen sei. Was hat er gesagt? Störsender. Drei Stück. Der wahnsinnig? Oh Gott. Ja, pass auf. Den mach ich wieder was Längers. Ja, Sir. In Bewegung. Schon unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. So, der erste befindet sich da vorne. 172 Meter. In Position. In Position. Unterwegs, Captain. Verstanden. Mona, nicht trödeln, wir rücken. Weit is ja nicht. Feuerschutz. In Position. Bin unterwegs. Ich bin hier. Du, wie schaut's denn aus? Da rum. Ja, ich vermute mal, die sitzen alle da hinten drin. Die Säcke. Bin unterwegs. Bin unterwegs. In Position. Feuerschutz. Roger. Alter, wer passt auf? Treffen hier. Ich gebe Deckung. Da passen. Wenn sie kommen, dann schießen. Wenn ich bitten darf. Oh, Freunde, die Mann geht da hinten los. Kein Schwein da. Helikopter gesichtet. So, der Helikopter. Der bleibt up. Ziel gesichtet. Pass auf, alle fit, schon, oder? Oida. Aha. Der Störsender. Seh nix mehr. Bin unterwegs. So, der Mister Allen, der liegt einmal da hinten. Ich gebe Deckung. Pass auf, da hinten. Da am Dach rum. Und da zwei. Was sagst du, Mann? Weißt du was? Du, geh, Bruder, geh mal her da. Bin unterwegs. Da oben spielt die Musik. Ja, wo schaut der hin? Ich gebe Deckung. Verstanden. Bin unterwegs. In Position. Ja, ich vermut mal, der Panzer, oder? Der Rotliffige. Ich bin hier. Feindlicher Beschuss! Deckung! Bogies! Bumm, hilft eine Granate. Hilft immer. Bogies von vorn! Wir haben noch eine Störquelle auf dem Schirm. Aber hallo. Finden und zerstören Sie sie, Captain. Den Störsender hab ich zerlegt. Mit de Granaten. Du, wart einmal. Da unten drin hat. Einer lauert noch. Hätt ich gemeint. Ausgelauert. Vorbei.